Endlich haben wir sie geschnappt. Sie haben gedacht, unter dem Deckmantel von der Korruption klappe das. Aber nicht mit uns. Wir haben sogar ihren Boss, Klaus Aktus. Sie haben keine Chance. Beweislast ist erdrückend gegen sie. Was soll denn das sein? Liegen Sie uns doch nicht an! Herr Aktus, wir wissen genau, was Sie gemacht haben. Das nennt sich Korruption. Sie sind der einzige Grund, warum der Martin das Turnier verloren hat. Ja, das ist mir doch gleich. Das ist nicht Auslegungssache, sondern das sind Fakten, das sind bewiesene Fakten, dass Sie das gemacht haben. So, jetzt aber im Ernst, jetzt kommen wir mit dieser Sache auf den Grund. Titten auf den Tisch, Herr Aktus. Wissen Sie was? De facto war es Ihre Frau, die gegen Sie ausgesagt hat. Weil sie will ihre Tochter schützen. Das müssen Sie doch einsehen, Herr Aktus. Das müssen Sie doch einfach einsehen. Kann ich Ihnen Zigaretten anbieten? Ah, jetzt habe ich das Knie angeschlagen. Haben Sie sich schon einen Anwalt genommen? Laut Aussage von Ihrer Frau, Herr Aktus, haben Sie sich fälschlicherweise bereichert, indem Sie der anderen Mannschaft Glück gebracht haben. Auf das steht mindestens 24 Jahre Gefängnis. Was sagen Sie dazu? Sie glauben schon, dass Sie mit jedem Scheiß davonkommen. Wir werden alles, was Sie jetzt hier gesagt haben, gegen Sie verwenden. Da geht's doch wirklich nicht weiter, Klaus. Ich darf doch Klaus sagen, oder? Schau jetzt, wenn die ganze Sache zugibst, dann hast du maximal 8 Jahre. Aber wenn du wehrst, dann bekommst du das Vierfache. Und dann bist du einfach der Rest von deinem Leben im Gefängnis. Du siehst deine Tochter nicht mehr. Du siehst deine Frau nicht mehr. Das willst du doch auch nicht. Was willst du denn, Klaus? Ich hau ab von du, dir kriegt mir niemals Leben mich. Achtung, er hat eine Waffe! Alle in Deckung! So lange ist es, glaube ich, auch nicht, aber ja, das ist wirklich nicht. Oh ja, Junge! Martin wird nervös, Martin wird nervös, Martin. Kopf hoch. Fuck! In der 10. Minute, nichts glauben. Ey, nein! Musst jetzt noch schauen? Weißt du, das Schlimme ist, ja, natürlich, ein bisschen Schmerz muss schon sein. Das Schlimme ist, ich fange immer gut an und nachher kriege ich so etwas vom Payback. Und Ecke! Hey, wenn es schon wieder ein Goal gibt. Was, geil, du Hurensohn!